Servus, Liam. Mir geht's gut und dir hoffentlich auch. Und du hast ja schön Zeit zum Üben, wenn du in der Quarantäne bist, gell? Also, den ersten Teil musst du jetzt zweimal hintereinander spielen, also zusammenhängen. Und dann beim Zusammenhängen haben wir einen anderen Anfang. Anfangen tust du ja so. Jetzt spielst du den Ton immer noch mal ein, nein, spring gleich auf. Es ist alles gut. Und diese Wiederholung. Da spiel ich's. Eins, zwei, drei, dann. Also, so fangen wir an. Und jetzt haben wir. Jetzt aufspringen. Also der zweite Teil beginnt, diese drei Töne suchst, F-Zug, da haben wir Gabel und da den übrigen. Und dann und die drei Finger an. Und hast du gemerkt, das bleibt alles beieinander. Da hupf ich auf diese Diagonale, die haben wir unten auch schon gehabt. Also, zweiter Teil zum Üben ist nur das. Zug und Schub und wieder. Und wie oft ist das? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und zum Voraushören. Und so schöner dritter Teil, gell? Immer so ein Countdown. Ganze große Gabel, kleinere Gabel. Aber das kommt nächste Woche. Gutes Gelingen.